Am Anfang, beim Beginn, am ersten aller Tage sprach Gott mit ihrer klaren, warmen Altstimme. Es werde. Und es wurde, sodass diese Welt nicht einfach vom Himmel fiel, sondern ins Leben geliebt wurde. Am zweiten aller Tage, als die Festen zu neuen Räumen wurden und der Himmel entstand und verrückte Erde, dahingerückt, da ein Stückchen weggerückt, entstanden der Kilimandscharo, der Lago Maggiore, die Toskana, die Sahara, der Nil, die Ostsee, das Kap der guten Hoffnung, Niedersachsen und das Ruhrgebiet. Ihr wisst ja, was Gott lief, als meine Stadt geschaffen wurde. Essen ist fertig. Am dritten Tag ging der Erde das Grün auf. Olivgrün, Türkisgrün, helles Lindgrün, Gras- und Waldgrün, Smaragdgrün, Anselmgrün, Neongrün, Flaschengrün, Goldgrün, Kiwigrün. Kleine Halme, starke Bäume, Blumen. Dafür erfand sie eine ganze Palette Farben. Rot, Gelb, Orange, Aprikot, Beige, Lila, Rosa, Blau, Gewiss, Braun, Gold, Blond und machte Rosen in verschiedenen Farben und für verschiedene Orte. Blätter, Rosenhecken, Rosen, Seerosen, für eins von Gottes Lieblingsfesten Pfingstrosen und eine für Jesus, eine Christrose. Und dann Astern, Tulpen, Gänseblümchen, Friesen, Gerberen, Narzissen, die irgendwann Osterglocken wurden, Disteln, Nelken, Anemonen, Petunien für Kinder, Pusteblumen, für bayerische Hotels, Geranien, Dahlien, Gänse, Clematis, Primeln, Enzian, für den Winter Schneeglöckchen, Orchideen, Chrysanthemen, Krokusse, Alpenfältchen, Sonnenblumen, Mohnkugeln, Iris, Phlox, Lilien und für alle, die sich das nicht merken können, vergiss mein nicht. Die ja keinen Sinn haben, außer die Erde schön zu blühen. Getreu dem Motto, ora et labora quopfe flora. Nicht nur, dass ich Blumen wirklich liebe, heute ist Valentinstag. Der ist, by the way, keine Erfindung von Florop oder Amerikas Kitschindustrie, sondern ein beeindruckender Heiliger, ein Pazifist, ein blumiger Bischof. Weiter, am vierten aller Tage Lichter zum Jonglieren. Die Sonne wird in die Bahn geworfen, Leuchten, Strahlen, Blinken werden erfunden. Funken springen über, die Welt erlebt Morgenrot, es dämmert ihr. Es gibt keine Nacht mehr ohne Zeichen und ich glaube ja, kein Mensch und kein Stern ist Gottschnuppe. Und am fünften aller Tage macht Gott Fische und Vögel im Element sein, abtauchen, mitschwärmen, in die Tiefe gehen, aufsteigen, fliegen, federleicht sein, den Himmel an Himmel, getragen werden von Wind und Wellen, kleine Flüsse, Wasserfälle, Wogen, Wolkenblitz und Donner. Und dann am sechsten Tag alle anderen Sorten Tiere, Kamele, kleine und große Katzen, Goldfische, Zebrastreifen, Zitronenfalter, weiße Tauben, schlaue Füchse, Ponys, Puten, Piranhas, Perlhühner, Pelzmäuse, Frettihunde, Papageien, Pudel. Und dann als Extravergnügen noch Diamanten, Perlen, Honig, Himbeeren, Regenbögen und Kaffeebohnen. Und Gott musste schmunzeln, als sie sich fragte, mal sehen, ob die rausfinden, wie man das lecker kriegt. Gab ihm die Note sehr gut. 1. Und fühlte sich einsam. Machte 2. Und wollte so gern mit jemand teilen. Da fand die Menschenkinder. Wir sind alle Gottes Bild. Und Gott daher eine wundervolle Mischung aus Albert Einstein, Michelle Obama, Martin Buber, Momo und Helmut Schmidt. Aus Desmond Tutu, Mutter Teresa, Rumi, Franziskus und Jürgen Trittin. Aus Katrin Göring-Eckardt, Winnetou, dem Papst, Ade, mir und dir. Ich stelle mir zum Beispiel den Heiligen Geist immer so vor wie Pippi, Viktualia, Volgalina, Pfefferminzi, Ephraims Tochter Langstrumpf, weil sie meinen Annika-Seiten immer Besuch von nebenan vorbeischickt. Und sie ruft bis heute, nach allem, was danach passiert ist, macht euch die Welt, wille, wille, wie sie euch gefällt. Das Leben ist zum Glück und selig sein. Brüderlein und Schwesterlein, komm tanz mit mir, beide Hände reich ich dir. Unter meinen roten Zöpfen hab ich einen Heiligenschein. Komm, ich küsse dein Herz gesund, aus der Kirche machen wir eine Villa Kunterbunt. Die Menschenkinder, alle ganz originell. Ihre Würde unantastbar. Jedes Leben heilig, in so verschiedenen Variationen. Große, kurze, runde, drahtige, dürre, faustdicke, schmale, leichte, blassere, dunklere, lockige, sommersprossige, unterschiedlich. Aber innen, und das ist wichtig, innen haben alle ein Herz. Und da erfand Gott die Liebe und die Musik, das Feuer, die Poesie,
Fußball, Postkarten. Schokolade, es kann kein Zufall sein, die reimt sich mit der Gnade. Wolldecken, Spaghetti, Kerzenkitzeln, Niesen, Wurzelbäume und die Schmetterlinge im Bauch, die segnete Gott auch. Und Gott legt in das Herz des Menschen die Sehnsucht zu suchen, was sehen ewig ist. Und bei allem, was danach wurde, an Schrecken und Gewalt und Kriegen, hat Familie Mensch doch immer noch eine Ahnung vom Paradies, von Gütekraft und Lindigkeit und innerer Stärke, einen Willen zum Frieden und Gerechtigkeit, ein bisschen Garten im Herz. Und das nenne ich Glauben. Gegenenergie zum Zynismus, Überwindung, heilige Neugier, das Vertrauen, es gibt eine große, segnende Kraft in dieser Welt, die können wir Gott nennen. Hoffnung, Trostkraft, Auferweckungsenergie. Ich habe sie niemals ganz für mich allein. Ich kann sie nicht erklären, nur mit mir. Gemeinschaftssinn und Unbestechlichkeit. Ich kann mich bergen, Ballons für die Extreme, Engel, Flügel und Gebet. Wie Wind so unsichtbar und doch erweht. Ruck, der durch meine Seele geht. Wirkung, Wunderfeier und praktisch Nächstenliebe. Denn Worte sind ja gut, aber Hühner legen Eier. Die Erzählung ganz am Anfang. Mir nicht wichtig, ob das alles so geschah. Selbst Märchen wissen Dinge, die sind wahr. Aber Glaube ist für mich die Kraft, die aus Chaos Neues schafft, der einen guten Anfang sucht und gründlich hofft und streitet für das Leben mit aller Fantasie und farbenfroh, wobei Grün ganz weit vorne ist. Und dann am siebten Tag schließlich erfand Gott ganz zum Schluss wie aus der Puste die Pause. Vergnügen, Spielen, Ausflug, Staunen, Urlaub, Ausruhen, Mittagsschlaf, Schabbat und segnete dann unter das Ganze ihre schwungvolle große Unterschrift. Gott ist ja Linkshänderin. Unter ihr göttlich einmaliges Kunstwerk. Und seitdem sagt Gott jeden Tag, genießt es, staunt und schenkt. Sei der Erde eine Hüterin, dem Wasser und der Luft. Sei allen Kindern Eltern, die sich kümmern. Eine Schwester, ein Bruder für Familie Mensch, der ganzen großen Sippe. Sei achtsam und vergiss das Teilen nicht. Gott schuf das Licht und wir sind Licht. Glaube ist die große Zuversicht. Das Leben ist heilig, die Liebe ist die größte. Dazu Hoffnung, Glaube, schönste Pflanzen aus Gottes Gärtnerei. Diese drei, wie viel du davon brauchst, das steht dir frei. Jeden Tag und heute, Valentinstag, bei Kirche zum Quadrat hoch 2. Amen, Wede, Wede, Halleluja und Jochai.